Ich habe dich einmal gesehen, Maddy Schwartz. Ich habe dich gesehen, bevor das alles begonnen hat. Als ich noch gelebt habe, war ich Cleo Johnson. Als Tote wurde ich zur Lady im See. Ich habe sie im See gefunden. Du denkst, ich würde bloß zur Hausfrau taugen. Du wolltest doch nie etwas anderes tun. Ich habe nie versucht, etwas anderes zu tun. Hast du dich jemals gefragt, wieso? Dein Traum vom Schreiben hat dein Leben zerstört. Jetzt hast du gewollt, dass derselbe Traum es neu schreibt. Aber warum musstest du meine Leiche damit reinziehen? Woher wussten sie es? Was denn? Wo sie sie finden. Meine Frau ist ja vieles. Aber dumm ist sie auf keinen Fall. Es ist nicht ein Highschool-Käseblättchen, Maddy. Das Leben von Menschen steht auf dem Spiel. Was hast du dich jetzt vor? Du nimmst das Geld und haust einfach ab. Ich weiß es nicht! Ich weiß es nicht! Träume. Zieh dich herunter. Bis du ertrinkst. Du wolltest die Geschichte von allem erzählen. Nur nicht deine eigene. Du kannst dich hinterher. This is my quest, to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to be willing to die, so that honor and justice may live, to reach. Immer wenn jemand tot in diesem See endet, scheinst du etwas damit zu tun zu haben. The Unreachable Star The Unreachable Star